Servus Leit, ich bin's wieder, eicher Loisl und euer Baba. So, jetzt fangt ja bald die fünfte Jahreszeit in Minga an, das ist die Starkbierzeit. Ich dachte immer, die Fastenzeit. Das interessiert doch kei Sau net. Na, na, die Starkbierzeit is. Und deshalb hast du hier diese zwei Biers hingestellt. Jawohl, ich hab jetzt zwo Animator besorgt. Das is a Starkbier, a Doppelbock. Mit 8,2 Umdrehungen. Ja. Wahnsinn. Also, während der fünften Jahreszeit, damit mein Papa trainieren und auf Bayern a bissel eistimmen, hab ich jeden Tag an Tisch reserviert. A Überraschung! Jeden Tag? Wo hast du den Tisch reserviert? Ja, am Nockherberg. Am Nock? Jeden Tag. Und da gehen wir jeden Tag hin? Jeden Tag, von frieh bis spät. Fressen und saufen. Und jetzt sollen wir. Das ist die scheenste Jahreszeit überhaupt. Also dann mache ich jetzt hier mal die Biers auf. Ja, weil der Papa muss jetzt erst einmal trainieren, damit er die Starkbierzeit überhaupt übersteht. Zwo brauchst du, ich hab da die scheene Mask gekriegt mit unserm Kini. Jawohl. Das schäumt aber total. Wow. Ja, zefix, Halleluja. Der Papa hat das Bier so saublöd eingeschenkt. Oh, super eingeschenkt. Auf einmal, na, gar nicht, auf einmal ist alles übergeschwappt, da ist überhaupt nichts mehr drin. Zefix, Halleluja, war's das. Mein ganzer Arsch ist nass geworden, weil alles übergeschäumt ist. Ich bin total, also na. Ja. Na, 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 das müssen wir echt alles noch ganz schön trainieren. Ja, aber jetzt trainiere ich jetzt das Saufen. Ja, trainier Saufen, Prost. Ja, hab ich eigentlich nix in meinem Kriegel? Na super, ich hab a leeres Kriegel, oder was? Das jetzt auch noch. Ja, dann kriegst halt was in dein Krügel. Ja, bittschön. Jetzt schaumt's ja nicht einmal mehr, zefix, Halleluja. So. Und alles daneben. Gib her mein Kriegel. Ja. Ja, Mama, was greifst jetzt du da hin? Entschuldigung. Also, soll ich das jetzt austrinken? Ja, auf Ex. Auf Ex, okay. Auf Ex. Eins, zwei. Ja, anstoßen. Prosit. Prosit. Servus. Also, a Prost wünsch ich euch alle. Prost auf die fünfte Jahreszeit. Auf die fünfte Jahreszeit. Das war jetzt durchaus beeindruckend. Jetzt schwächelt nicht. Also warst das erst mal total beeindruckt mit deinem Schwächeln, jetzt halt nicht. Schon wieder hast du hochrote Birn. Also das müssen wir noch trainieren. Wir trinken noch ein paar Maß. Noch ein paar Mal. Ja, schon. Und damit du endlich einmal gut ausschaust, hab ich da extra da einen Hut besorgt, damit du genauso gut ausschaust wie ich. Super. Also, ich bin der Baba. Ja. Und sag Servus. Bist du besoffen? Glaub schon. Aber tröste dich, bei mir war das fünfte, na, ich mein, das siebte Grundgesetz. Saufst du, stirbst du, saufst du nicht, stirbst du auch. Na schön. Ja, okay. Also nachher, der Papa und ich, wir trainieren einmal weiter für die fünfte Jahreszeit auf dem Nockherberg nachher, dass er's durchhält. Also nachher, Servus. Servus.